Tütüs, Tüll und Spitze lassen die Mädchenherzen höher schlagen. Auch auf den Nägeln ist der Ballerina-Trend angekommen. Wie das aussehen kann, zeige ich dir jetzt. Vor der Modellage bereitest du wie immer deinen Naturnagel gründlich vor, indem du die Nagelhaut mit dem Lavini Cuticle Pro Pusher zurückschiebst. Nachdem du den Nagel mit der Jolifin Staubbürste doppelseitig pink von Rückständen gesäubert hast, trägst du eine dünne Schicht Lavini Gondier Gel Ultrabond auf. Dieses sorgt für einen perfekten Halt und härtet 60 Sekunden im Dual UVA LED Lichthärtungsgerät aus. Mit dem Lavini Fiberglas Gel Make-up deckst du dein Nagelbett ab und formst dabei deine Smileline. Lasse dieses aushärten, feile anschließend einen soften Übergang und entferne den Feilstaub. Nun trägst du das Lavini Farbgel Pastel Pink auf der Föhnspitze auf und härtest es aus. Die Spitze wird mit dem Lavini Glossy Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht bestrichen. Noch einmal aushärten lassen. Massiere den Lavini Opal Dust Silver mit einem Pigmentapplikator in den Versiegler ein. Überschüssige Pigmente entfernst du mit dem Fächerpinsel, bevor du mit dem Lavini Farbgel Pastel Pink ein Kreuz über dein Nagelbett zeichnest. Auch dieses wird kurz ausgehärtet, bevor du deinen Aufbau mit dem Fiberglasgel klar modellierst. Härte ihn aus, entferne die Schwitzschicht und feile ihn in Form. Wenn der Feilstaub entfernt wurde, füllst du die Felder links und rechts mit etwas des Jolifin Carbon Colors Top Coat. In das feuchte Gel streust du den Jolifin Fairy Dust Rosy. Noch einmal aushärten und den ganzen Nagel mit dem Carbon Colors Top Coat versiegeln. Nun platzierst du nur noch das Jolifin Overlay French Diadem im feuchten Gel. Nachdem du ein letztes Mal ausgehärtet hast, wird die Schwitzschicht noch mit dem Lavini Glossy Cleaner entfernt. Ist dir auch schon danach, deine Nägel zum Tanzen zu bringen? Dann probiere es doch mal selbst. Schau mal wieder rein. Deine Vicky. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.